Aber ich hätte dann nur hier gehabt und hier den Freien. Das wäre mein Homberger Wappen gewesen. Da war man ja noch nicht gut. Deswegen habe ich jetzt das hier gemacht. Der Pferdekopf steht um meinen türkischen Namen, Altein. Naja, Fett. Und dann verbinden wir die also. ja, man kann Ja, und ja, das ist ja rot. Was mir noch geholt, und dann kommt mir noch was. Ja, der hat Zucker gekostet, das 3 Euro. Das macht er halt. Ich hatte damals Autotuch, aber mit Zahnfarben gehabt. Damals waren die Beschreibungen so lang, dass man hier so nehmen, 1,9 bis 8.